Oberfeldherrn schleuderten die Wogen, als er zum Ufer schwamm, einen Balken aus einem Schiffswrack, knochenbrechend an die Brust. Ist er gerettet? Ein Blutsturz droht seinem Leben. Fett Beldor, so ist auch unser Fall nicht fern. Die Götter hassen uns. Angesichts des Heeres will ich leben oder sterben. Nun steht ihr vor der weitgedehnten Fronte eures Heers. Was sagst du, Irland? Jetzt steht ihr, sag ich, vor der weitgedehnten Fronte eures Heers. Ich sehe es nicht. Ein dunkler Flur umhüllt mein Auge, raubt mir die Sonne. Das kommt vom Blut. Es steigt euch ins Gesicht. Erinnert mich nicht daran. Es meldet sich schon von selbst. Erinnert sich der Blutsturz. Luft, Luft, Luft! Zerrissen sind mir alle Adern in der Brust. Jetzt fühle ich's recht, dass ein Weib mich gebar. Sprecht leise, ihr röchelt. Auf den Boden, Feldherr. Tapf dein Blut. Vielleicht bist du es nicht wert. Schwatz mich. Helft, helft, wenn ihr es könnt. Setzt diesem Blutsturz Grenzen. Er schwemmt mich weg, er löst das Eingeweide los, er hüllt mir Brust und Leib aus. Es ist vorbei mit mir, wer kann mich retten? Hey. Nur töten. Nichts als töten, habe ich gelernt. Herr! Ja? Ein schwedischer Gesandter will Gehör. Oh, der Europäer mag sich hüten, mich zu reizen. Euch an! Der Pöbel schimpft ihn Oberfeldherr. Als er nach Finnland kam, da trug er Fetzen. Doch jetzt umhüllen Purpurmäntel ihn. Ein Blutsturz will ihn an den Boden reißen. Beliebt, so red ihn an. Wer sendet dich? Der Schwedenchef. Schon. Auch ich dachte, euch erst in Finnland wieder zu sehen, nicht unterwegs. Ja. Wir haben dir die Reise übers Meer erspart. Im Namen meines vorgesetzten Herren dieses Bodens frage ich euch, Finnen. Was führet ihr, drohend und mit Heeresmacht, zu diesem Küster? Dein Gott hat uns geführt. Er ging unseren Schiffen gnadenvoll voraus und ebnete des Meeres raue Wege. Und als dann die Schiffe brachen, rührt sich mein empörtes Blut. Es trifft mich wie die Gotteslästerung. Oh Gott, dafür brennen heute 14 schwedische Dörfer. Du stehst am Grabesrand. Der große Heide denkt in seine letzte Stunde an die Vergeltung, sucht voll heißer Reue durch Tränen und Gebet, die Endliche mit seinem Leben zu besohnen. Du
hast genug zu büßen. Trieb nicht von frischem Ball, brenn dampfen, wo sie hin. Du redest da, als sei mein Lebenslichtel ausgeblasen. Lass sie dich vor, berechne dich auf Europäer, Athenäer meines Todes. Denn so schnell und kläglich wie ihr Europäer, deren dürres Fleisch auf dürren Knochen hängt, als hänge es am Pranger, deren Haut ein Sonnenstrahl zerschindet und ein Gesicht. Die Blässe der Verwesung tragen, dass ich des Aas witre, wann immer ich einen eurer Art erblicke, so schnell stirbt kein Neger. Du sprichst das Wort, das dir gehorcht. Ja, und er finde ich ein Europäer. Bruch, Gott behüte! Europa soll untergehen. Ja, das hoffe ich zu erleben. Hoffe nur. Herr, mäßigt euch. Ja? Ihr seid sehr krank. Rote Ringe zirkeln eure Augen. Euer Gesicht ist angeschwellt vom Blut. Lasst für das den Krieg. Wie sollen wir siegen, wenn ihr krank seid? Wie wäre es, wenn ihr nur so euch mit den Schweden vertragt? Was für jenen Wert es gesagt? Vertragen, nur weil ich krank bin. Ich bin genesen. Ja, Vertrag, Tod und Verwesung. Wer sich mit einem Europäer verträgt, der ist mein Feind. So spricht ein Finne. Mein Feind, seit wann ist er ein Finne? Reißt sie ihm aus, die glatte Schlange! Ehe sie in ihr Loch zurück kriecht und von neuem Gift heckt. Gepeitscht, was geht's? Der Neid hat da, der nicht als Galle weinte, schmeichelt euch. Doch kaum wendet ihr ihm seinen Rücken zu, schlägt er seine falsche Zunge nach euch aus. Ich reiße ihn hier aus, du neidgelbe Katze, du! Bin ich ne Katz, so krallet sich hier meine Eisentatz. Womit ich dir den Kopf verbrat, meinst du vielleicht wär's mehr als ich? Halt! Weg mit dem Blech! Welche Wonne wär's Europa, wenn ihr zwei euch erschlügelt, hä? Ausgepeitscht! Der Gothland war's! Ja! Denk an ihn und zittern! Ich soll an ihn denken und zittern. Das will ich. Ich denke an ihn, an seinen Vater, seine Mutter, seinen Bruder, seinen Teppich, an jeder, der ihn liebt. Und ihr seht, wir wollen dich, der mich an ihn erinnert. Und die Augenblick, in dem es geschah, verfluchen. Sollen wünschen, du wärst nie geboren, weil dein Mund Unglück sprach und Verderben herrief über Gothlands Show. Wir machen unsere eigene Show. Der Gothland, der mir furchtbar sein soll, den will ich auf den Kinderspott erniedrigen. Das Herz reiße ich ihm aus und werfe es den Hunden vor, es zu zerfleischen, und vermag ich's nicht, so zersprengt Zornwut meine Brust. So platzert denn. Ach, schweig oder niederhauen lasse ich dich. Vorgericht! Das kenn ich schlecht. Tja. Fort, Schwede! Du weißt schon viel zu lang. Wir machen unsere eigene Show. Antwort gab ich dir. Krieg! Ihr könntet nicht mehr die tausendjährige Late-Night-Show aufhalten! Herr Gotlands Proben sind zu weit fortgeschritten! Für die Zwischennutzung. Die drei weißen Jungs. Die drei weißen deutschen Jungs. Die diversen weißen deutschen Scheiße-Jungs. Na gut, komm mal mit. Gib mir meine Damascena. Oh.
Europa verehren diesen Gothland als den ersten ihrer Söhne. Ja, wir wollen doch mal sehen, ob nicht auch ein Neger den größten Europäer überwältigen wird. Weg meine Dolche! Eröffnet es der Rachekrieg. An seiner Feuerbrunst will ich mich sonnen. Gottlein, Verderben schwur ich dir, und um Mitternacht hab ich mein Wort gelöst. Du mächtige Rachsucht, mach mich gesund. Ihr Arme schwellet an zu Riesenschlangen, wie die den Tiger will ich ihn umfangen. Kopf sei ein Krokodilei, so wie dieses gekochte Novias Sonnenfeuer. Blutdürstige Krokodile ausgebiert, es ist ein giftiger Ränke Ungeheuer, zu Gothlands Qualen erdacht. Und du, du fürchterliche Brut, sei gezeitigt durch die Zorneswut. Und du, mein wildes Herz, peitsch mit wilden Schlägen dem, der mich einst peitschen ließen, dem.